Diplomatische Bemühungen erlitten heute einen Rückschlag, als ein nordkoreanischer Panzerverband beim Rückzug mit einem sogenannten selbstheilenden Minenfeld in Kontakt geriet. Die nordkoreanischen Truppen waren allerdings davon in Kenntnis gesetzt, dass sie die Minenfelder entlang der entmilitarisierten Zone unter keinen Umständen als von uns geräumt betrachten sollten. Wir stehen kurz vor einem Krieg und erst jetzt bemerken wir, dass es die Japaner waren? Sie sind Verbündete, die Japaner. Und wenn sie Weihnachtsmänner wären, die waren da schließlich mit der Walsh. Vielleicht weiß deren Regierung gar nichts von der Sache. Wir wissen, dass Otomo von der ganzen Sache Bescheid weiß. Und wir wissen, wo dieser Kerl steckt. Wir sollten handeln, ohne große Diskussion. Wir haben keine Ahnung, bis in welche Kreise es dort Verschwörer gibt. Sollte Otomo von seiner Regierung unterstützt werden, kann es nur eine militärische Antwort geben. Aber was ist, wenn er alleine dahinter steckt? Sie wollen diesen Mann schicken? Er ist in Position. Schicken Sie ihn rein. Los. Das Verteidigungsministerium hat den Kontakt zu allen US-Offizieren verloren, die im Kokubu Sosho mit der japanischen Armee zusammenarbeiten. Offenbar wurden sie von den Japanern gefangen genommen. Die Japaner reagieren auf keine unserer Anfragen. Entweder scheuen sie sich zuzugeben, dass sie die Kontrolle über Otomo verloren haben, oder sie hängen mit ihm in der ganzen Sache drin. Wenn dies der Fall sein sollte, müssen wir Korea davon in Kenntnis setzen. Dann wäre ein großer Krieg in Asien unvermeidlich. Sollte allerdings Otomo allein hinter all dem stecken, müssen wir herausfinden, was unsere Offiziere wissen, und einen Weg finden, mit ihm fertig zu werden, bevor Nordkorea herausfindet, was dort vor sich geht. Fischer, ich kann das gar nicht deutlich genug betonen. Wenn auch nur ein einziger japanischer Soldat stirbt, riskieren wir den Dritten Weltkrieg. Sollte es Opfer geben, werde ich die Mission sofort abbrechen. Verstanden. Such unsere Offiziere und finde heraus, was zur Hölle hier vorgeht. Ich werde sie finden. Okay, wir dürfen wie immer, oder wie so oft, dürfen wir keinen töten. Und pass auf, was haben wir denn sonst noch für Ziele? Also, Sie dürfen niemanden töten. Nehmen Sie Kontakt mit den verhafteten amerikanischen Offizieren auf und finden Sie heraus, wer dem ISDF-Kommando den Eingreifbefehl gegeben hat. Gut. Dann wissen wir das schon mal. Jetzt müssen wir erst mal ins Gebäude kommen. Ach so. Das is ja leicht gewesen. So, wir haben da vorne Soldaten. Da haben wir Infrarotkamera. Und was haben wir da? Ziemlich dunkel. Da hinten is e Tür. Vielleicht sollt man da reingehen. Diesmal habe ich aber bestimmt was gehört. Ja, sei wachsam. Irgendetwas stimmt hier nicht. Hoffentlich nur ein weiterer falscher Alarm. Schnell wickert. Schnell wickert. Der hat schon was gehört, weil wir die Tür aufgebrochen haben. Und da haben wir einen Luftschacht. Okay, da gehen wir mal rein. Und jetzt müssen wir schon in dem Gebäude sein. Und kommen wo außer? Schaut aus wie ein Scheißhaus. Sieht uns der? Irgendwie packen können wir nicht, oder? So, jetzt sind wir am Klo. Und im Gebäude. Ach, da is der Spiegel. So spät noch bei der Arbeit? Arbeit? Ist das dein Ernst? Dieser Job ist ein Witz. Wovon redest du? Wir sind hier zur Verteidigung des... Verteidigung des Kokubu Sosho? Ja, so, pass auf. Das ist, als würde man das CIA-Gebäude oder sowas beschützen. Wie meinst du das? Ich glaub mal, dass wir affi müssen. So, als gäbe es irgendjemanden, der so verrückt wäre, hier einzudringen. Hinweis: Ohne die Genehmigung des Standortfeldwebels dürfen keine Zettel an den Pinnwänden der Einrichtung angebracht werden. Da hinten sitzt er, ne? Da sitzt aa einer. Ich bekomme langsam Hunger. Ich auch. Geh und sag Ellie Bescheid. Wir sollten was zu essen für die Leute bestellen, die noch hier sind. Geht nicht. Warum nicht? Sie haben ihn versetzt. Wir sind allein. Sie haben Ellie versetzt? In der Herrentoilette im vierten Stock wurde eine Brille gefunden. Sie kann beim Sicherheitsdienst abgeholt werden. Da denkt niemand. So, die Herren haben Hunger. Das vergeht ihnen aber gleich. Also der hat keinen Hunger mehr. Ganz bestimmt nimmer. Gut, das war ein bissel zu gut gemeint. Risiko. Bursch, geht weg. Geht bloß weg. So, wie kommen wir denn da am besten affi? Indem wir die zwei Typen umhauen. Müssen wir grad mal abwarten. Der oben, der andere is im ersten Stock oben. Er rennt da unten umeinander. Jetzt rennt er nimmer. Wo is er jetzt? Jetzt seh ich ihn nimmer. Da is er nicht. Is der auffi? Erinnerung an alle Mannschaften. Melden Sie sich nach Dienstschluss bei Ihrem diensthabenden Offizier an und ab. Das wird heikel. Müssen wir schnell sein. Geht das? Sitzen sie da und Kopfweh hat er auch. Und mitkriegt hat's auch keiner. Das ist die Frage. Links oder rechts? So, da haben wir einen Durchgang. Da vorne sind Gegner. Wir haben kein Wort gesagt. Dann bleibt es auch hoffentlich dabei. Ich habe Befehl, Sie nicht zu erschießen. Aber ich habe auch Befehl, Sie nicht entkommen zu lassen. Verzichten wir doch einfach darauf, herauszufinden, welcher Befehl den Vorrang hat. Wir sind keine Soldaten. Wir sitzen eigentlich nur am Schreibtisch. Wir sind hier vollkommen zufrieden. Und nicht auf die Toilette gehen. Okay, gut. Das schaffen wir schon. Ja, sind das die Geiseln, also die amerikanischen Offiziere? Schaut zumindest so aus. Aber da werden wir nicht einfach so ohne Weiteres hinkommen. Moment einmal. Pass auf. Jetzt werden wir das machen. Ich glaube, da hinten läuft jemand herum. War nicht so gut. Was ist mit dem Licht passiert? Jetzt ist besser. Kollegen, bleibt's ruhig. Ich hol euch raus. Aber erst einmal kriegen wir Probleme. Was zum Teufel war das? Dein Kollege ist gestolpert. Einer von uns. Zwei von euch. So, also die Herren sind weg. Und jetzt kann man normal mit denen Herren reden. Oder? Schon, gell? In Ordnung, Jungs. Was geht hier vor? Gott sei Dank, ein Amerikaner. Wann können wir gehen? Langsam. Ich bin nicht euer Babysitter. Sagt mir, was ihr wisst, dann kommt vielleicht später jemand anders, um euch herauszuholen. Nun, die japanische Armee hat das gesamte amerikanische Personal zusammengetrieben und uns eingesperrt. Zuvor haben wir einige Generäle und Minister eintreffen sehen. Wo sind sie hingegangen? In die Operationszentrale im Untergeschoss. Die Türen zu den unteren Ebenen sind verriegelt. Hier war gerade eben erst ein Offizier, der nach einsatztauglichen Freiwilligen suchte, die dort hinuntergehen sollten. Vielleicht sind die Türen ja jetzt offen. Danke für den Hinweis. Sam, wir müssen alles aufzeichnen, was bei diesem Treffen passiert, damit wir es dem Generalstab präsentieren können. Es würde die Sache beschleunigen, wenn du mich einige der Bedrohungen beseitigen ließest. Vergiss es, Fisher. Bevor wir nicht wissen, wer der Feind ist, gibt es keinen Feind. Kein Feind bedeutet keine Toten. Finde dich damit ab. Ja, ist ja gut. Wir haben uns schon damit abgefunden. So, er hat gesagt, wir müssen runter, weil da scheinbar irgendwelche Tore offen sein sollen. Technik